Ja, kjemm ja schon. Ja. Kannst du nicht sein. Sollen wir vielleicht mit Cannot fire. Wo fahrst denn hin? Ich hab keine Ahnung. Ich weiß nicht. Ich wollte mal nach Viborg fahren. Fahren wir mal irgendwo hin. Dann wird sich schon was ergeben. Ja, Enter Barn bräucht ich, weil ich hätt gern ein Hatchet. Ja, hoffentlich kommt keine Action hier, ich bin überhaupt nicht bereit. Bitte, hoffentlich passiert jetzt was. Warum sitzt der so deppert da mit seiner Waffe? Wieso kann der die nicht nach unten halten? Ja, keine Ahnung. Da war die Barn. Ich warte da. Voll. Super. Ja, wenigstens ausschalten hättest können. Ich mein, ich hätt eigentlich ausgeschaltet, okay. Schon wieder Eject gedruckt. Ah, da kommt wer. Oh shit. Wir sollten verstecken. Na, bleib sitzen. Der soll auf die schießen und ich schieß. Kommt bestimmt auf jeder. M110 aus. Muss ein bisschen lauter machen. Ja, da kommt einer. Kommt ein Auto. Shit. Ah, der Weiße. Was macht er denn? Vorbeifahren. Oh, fuck, Lag. Jawohl, in IE Digu hab ich gekillt. Ja, stimmt, der ist hier. Ja, einer. Das waren zwei? Ja. Oh, fuck. Gute Waffen. Gescheit. Die haben wir so fein, jetzt sind zweimal von mir erschossen worden, jeder von denen. Das ist ja crazy. Schreck dich nicht! Boah! Fuck you. Ich hätt jetzt echt fast. Du hast so ein Glück. Ich hätt jetzt fast so. Na! Da, da, da. Boah. Schaut so lächerlich aus. Was? Der ist auch nicht schlecht. Leck mich am Arsch, den hab ich noch nicht gesehen. Alter! Was denn? Da liegt wer neben mir. Geh. Bist du das? Hast du was anderes, ja? Na. Oh, fuck! Fuck! Fuck, der war schneller als ich jetzt. Der ist neben mir gelegen. Holy shit. Fuck you. Fuck you. Hat er gesagt. Hast du das gehört? Mhm. Der ist neben mir gelegen. Ich war mir jetzt nicht sicher, ich hätt schießen müssen, ne? Er ist auch tot. Da sind zwei Leute. Die sind beide tot. Das war jetzt, also, das war irgendein Hack jetzt, das gibt's nicht. Der hat sich direkt neben mich hingelegt. Vor mir hin, einen Meter vor mir ist der jetzt gelegen. Hey, jetzt steht er wieder auf, fuck. Der lebt noch. Jawohl, sehr gut. Hab schon gesehen, die Kill-Meldung. Ja. Gleicher Gedankengang, der hat sich genau dort hingehaut. Ja. Boah, das gibt's ja nicht. Da kommt nie wer drauf. Das gibt's ja net. Da leg ich mich doch net hin. Mit dem rechnet doch keiner. Ja. Haben wir net gesehen. So gut. Ich war direkt beim Auto. Ja, oder die haben sich gedacht, hey, vorne, oh, da ist wer. Fahren so schnell weiter, wie's geht. Aber wir sind bei der Hay Station, deswegen. Wo fahren wir hin? Ja, net da stehen bleiben. Net? Bleibt da mitten in der Straße stehen. Da, neben dem Feuerwehreisel. Einfach Vollgas durch. Ja, wo kann man da hin? Stary und geht's so weiter. Ach so, ja. Okay. Da war ein roter Golf. Ist im Kofferraum liegen, oder was? Ja. Ja, passt. Ja, der läuft noch. Da liegt wer drin. Wahrscheinlich. Ja. Schieß rein. Ich bin im Kofferraum. Das ist so gut. Ah, der hat fast keinen Sprit mehr, deswegen. Ah, in Viborg gab's eine Tankstelle. Ja, voll hin. Passt. Ja, wir müssen auf der Straße bleiben. Soll ich an die Küste runterfahren? Ja, wenn's unbedingt sein muss. Ja, wie muss ich denn da fahren? Ja, grad weiter. Okay. Ich glaub, wir werden noch so 7 Minuten haben, 7, 8 Minuten. Ja, acht. So, Uptime 82 Minuten. Wow, wie schön. Wow, ist knapp. Alter, du Verrückter. Du hast mich ganz schön eng. Bin nicht angeschnallt. Die darf man nicht mit 100 fahren. Nein. Oh, oh. Jesus, nein. Jetzt ist wieder los. Wir gehen eher so wieder drauf. Ja. Das war zu lustig. 5 Minuten, ey, fuck. Nein, nein, das stimmt nicht. Sieben sind's. Hä? Sechs. Steht da Nissan? Und vor allem in Nissan. Super, du wieder mit der Raketen. Boah. Boah. Oh shit. Oh mein Gott. Also, wer bremst, verliert, weißt du das eh. Nur Vollgas. Ja, aber da vorne kommt. Ah! Oh! Voll in den Busch reingefahren. Ja, ich hab's gesehen. Gut Film gemacht. Ja, der Golf geht aber auch nicht schlecht, hey. Nein, ja. Und gibt Vollgas. 115 geht er grad. Oh, oh, oh. Oh. Ah! Geh weg! Ja, genau, sowas, glaub ich, müssen wir wieder öfter machen. Ja, Rennen. Ah, shit! Hey! Bei mir hast du mich gar nicht berührt. Da müssen wir links. Oh, bist du deppert. 3 km/h durch die. Ja. Ist überhaupt nicht rentiert. Na, kommt dir das bekannt vor aus unserem Urlaub? Alter Schwede, ja. Schon live gesehen. Witzig. Ja. Da drüben ist der alte Mann gesessen. Stimmt. Waren die Häuser links ganz steil. Ja, weißt du, wo wir da jetzt rauskommen? Mhm. Ich glaub schon. Da sind ein Haufen Leute in der Nähe, Harry. In Ústí nad Labem. Mhm. Ústí an der Elbe. Aussig an der Elbe. Ústí an der Elbe. So, schießen. Oh, acht Leute! Da vorne ist ein Zombie. So, geht's eh gleich los. Ja, fahren wir gleich da rein. Da ist eh schon. Wo fährst du hin? Bist du deppert? Ich fahr durch. Da dreht eh schon einer. Ey, da huppt wer. Ah, da fährt wer. Da huppt wer anderer. Neun Leute. ziehen. Boah, do schießt schon wer. Boah. Da rennt einer. Boah, da schießt schon wieder wer. Gleich einen erschossen. Wirklich? Mhm. Der, der gehupt hat. Ist jetzt leider gestorben. Geht aber voll nett. Boah, shit. Boah, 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 boah. Au, au, au. Da haben jetzt gleich mehrere auf mich geschossen. Von links und rechts. Ich fahr nochmal durch die Stadt. Wir haben nur einen erschossen. Das gibt's ja nicht. Der Harry, hey. Ja, wir müssen wieder öfter an die Kiste. Küste. An die Kiste. An die Nordseekiste. Ja, ich fahr nochmal durch. Einmal hab ich's überlebt, werde ich das zweite Mal auch überleben, aber jetzt ist eh Restart. Ist halt der Mist. Voll schade jetzt. Ja, ich steig auch wieder ein in mein Fahrzeug. Ja, dann fahren wir hinten aus, oder? Ja. Einfach hergefahren, zwei Leute umgebracht und wieder wieder weggefahren. So, jetzt werden sie gleich wieder schießen. Super, Harry. Das war geil. Ah, da ist er! Den über. Jawohl, ich hab ihn! Ja, oder auch. Er hat dich auch, ah, shit. Fuck. Ja, der hat sich direkt vor mir hingestellt. Aber erwischt hab ich ihn auch. Nice. Hinten auf der Straße gestanden. Der Andy hat's gekillt. Aha. Den hat's erwischt. Ah, tot. Ich log mich da jetzt aus. Ja, ja. Oh je, jetzt ist der Server weg. Oh je. Oh je. Oh jemine. Cool. Help me, somebody.